Hallo YouTube, hier ist Boogie Kraxen. Ja, ich habe mich hier aufgequält, bin einigermaßen außer Atem. Heute ist das eine kombinierte Fels- und Eistour. Normalerweise brauche ich die Drahtseilsicherung hier nicht, aber heute sind einige Stellen so eisig, da kommt man ohne Haltehilfe einfach nicht drüber. Aber zum Glück habe ich nur mehr ein paar Meter. Er windet derartig, da nehme ich 2 Zündhölzer, damit es sicher brennt. Es wird etwas schwierig heute. Ja Freunde, das soll eigentlich eine Videoantwort für meinen lieben Freund Enno vom Kanal Bushcraft Oberland werden. Der hat gerade eine Challenge am Laufen und ich werde ein wenig was kochen, also Beutelsuppe gepimpt mit ein paar frischen Zutaten. Schauen wir mal, wie es wird. Ja, heute gibt es Fischsuppe. Die hat mir ein anderer Freund aus einem Bushcraft-Forum empfohlen. Ja, das ist Milch mit ein wenig Schlagsahne. Ist vielleicht nicht immer so empfehlenswert bei diesen tiefen Temperaturen. Das kann auch schon mal einfrieren im Rucksack. Aber da ich heute auf einer Tagestour unterwegs bin, ist das nicht so tragisch. Lassen wir es ein wenig köcheln. Ich habe hier Jungzwiebeln, ein paar Karotten und Knoblauch. Ja, Enno, während meine Suppe köchelt. Du hast ja danach gefragt, was uns an deinem Kanal besonders gefällt. Und da fallen mir spontan deine Touren ein, vor allem die mit dem Heli. Das ist wirklich immer ein Spaß zuzusehen. Man merkt richtig, ihr habt jede Menge Freude dran. Und als zweites fallen mir deine Kochvideos ein. Darum köchelt hier die Suppe und da drauf habe ich die Kartoffeln stehen, die ich zu Hause vorgekocht habe. Ja, mit deiner zweiten Fragestellung, was uns an deinem Kanal weniger gut gefällt, da habe ich etwas Mühe, muss ich ehrlich zugeben. Mir fällt nämlich spontan nicht wirklich was ein. Aber ich muss sagen, die Gyrifrues, die sehe ich weniger oft, weniger gerne. Aber nicht, weil die schlecht gemacht sind, keinesfalls, sondern du weißt ja selbst, ich habe viel zu viel Zeug. Und wenn ich sowas sehe, dann verleitet das immer zum will auch haben.
Und ja, darum ist für mich besser, dass ich keine Gear-Reviews oder nicht allzu viele sehe. Ja, apropos Gear, man soll sein Zeug nicht am Boden liegen lassen und dann drauf treten. Hier ist eine Neuanschaffung fällig und ich werde schon langsam ja, die Suppe kosten dann. Ja, ich habe hier noch was ganz Feines dabei. Das ist ein Räucherlachs, den werde ich jetzt schneiden und mir dann das Essen schmecken lassen. Ja Freunde, so sieht sie aus, meine Kreation. Räucherlachs mit Kartoffeln und Fischsuppe mit Gemüseeinlage. Ich lasse mir es jetzt schmecken. Mahlzeit. Oh. Kann ich nur empfehlen, Leute. Ja Freunde, ich bin schon wieder zurück an der Klippe. Ich genieße jetzt noch ein wenig die beleuchtete Aussicht. Und mir steht dann noch ein ziemlich happiger Abstieg bevor. Aber wenn ihr das Video online seht, dann habe ich es geschafft zurück. Ja, Eino, dir noch alles Gute zu deinem klasse Kanal und an den Rest der YouTube-Gemeinde. Geht raus, bleibt nicht zu Hause sitzen. YouTube ist sicherlich auch noch da, wenn ihr wieder zurück seid. In diesem Sinne, ciao und servus. Bis zum nächsten Mal.